En Maanbrief. Lieber Badewatschl Hansi, i weiß, du blast für dei Leben gern. Und i weiß a, dass du der beliebteste Blasengel im Stadt Hallenbad bist. Aber dei Arbeitsplatz is net der Männerduschraum, sondern des Hallenbad. Und dei Job is net Zickbrauseballen zahmblasen, sondern des Schwimmbecken beaufsichtigen, dass die Schwimmgäst net ersaufen oder unter Wasser pudern dan. Des is dei Hocken, Hansi. Und net literweis Hodenshampoo schlucken. Hansi, es tut mir leid, dass i di verwarnen muss, sogar schriftlich verwarnen muss. Beschwert sich einmal noch dei Kollege, der Hechtrudel, dass du net auf deim Arbeitsplatz bist, sondern im Männerduschraum Blasengel spielst, is Schluss mit lustig. Kündig i di fristlos. Hast des gehört, Hansi? Nimm mei Verwarnung ernst. Mach dei Hocken im Hallenbad. Brav und gewissenhaft wie der Hechtrudel. Dann brauchst kei Angst haben, dass du deinen Job verlierst. Hochachtungsvoll, Badebetriebsleiter Otto Walitschek. PS: Lieber Hansi, wenn's dei Blassucht nach der Arbeit befriedigen willst, besuch mein Sportverein, die Lustigen Brausebuam im 2. Bezirk in der Zirkusgasse 69. Wir sind 20 Mitglieder. Ich bin der Vereinsobmann. Ja, wir haben jeden Abend immer viel Spaß miteinander. Wir haben 40 Brausestationen zwecks Mitgliederzuwachs. Ja, und ich und meine Brausehaberer däten sich total freuen, wenn's unsern Sportverein mit deiner genialen Duschblaskunst beehren dätst. Eins garantier i dir, Hansi: Es gibt für di Unmengen Duschschuri zum Schlucken. Weil wir, die Lustigen Brausebuam, sind großzügige Samenspender. Also bis bald, Blas Hansi. Aha.